Guten Morgen miteinander. Da ist Extus 19. Ich begrüße euch zu Let's Play Minecraft wieder mal da unten. Das ist so gesetzt nach einer Viertelstunde aus. Also ich habe jetzt alles parat gemacht. Bin rasch selber einen Part schauen. Ui. 13 Minuten ist er gegangen. Und so sieht es nach 13 Minuten Warten da aus. Also es kann nicht besser sein eigentlich. So, kommt hoch, Zombies. Alle hoch. Ich muss sagen, ich habe noch einen Part aufgenommen gehabt. Allerdings ohne Ton, und da habe ich ihn gerade wieder gelöscht. So was Nachvertonen finde ich einfach zu blöd. Sorry, das kann ich auch nicht und ich habe es noch nie probiert, keine Ahnung. Was habe ich gemacht? Ich habe das mit der Verzauberung ausprobiert. Wie ihr seht, ich bin nur noch Level 8. Ich bin aber noch zu niedrig gewesen. Ich habe auf Level 38 habe ich es probiert, aber es ist zu niedrig gewesen. Ich probiere es jetzt mal auf Level 45 erst wieder. Dann, wir sind noch ein bisschen holzen. Ich habe noch meine Technik gezeigt, die ich habe. Aber ja, den Wald gibt es jetzt nicht mehr. Und ja, ich zeige es euch dann nachher noch. Dann war noch ganz cool gewesen, am Abend ist noch der Mori Quesir wieder mal angekommen und wir haben zusammen ein bisschen Minecraft gesuchtet. Ich zeige euch dann noch die Früchte von diesen paar Stunden Spielen, also 2,5, 3 Stunden sind wir da gewesen. Ei, ei, ei. Los, Zombies. Ei, ei, ei. Das ist schon genial, ich muss es das wirklich nochmal sagen. Lohnt sich eigentlich, ich bin jetzt nur am Dastehen und habe 2 Level geholt. Und ein bisschen Fleisch und zack. So. Näher unserem Ende. So. Jetzt brrt, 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 brrt. Da hat's mal einen. Gut, jetzt nicht mehr. Sehr schön, da kommen schon wieder die neuen, aber die wollen wir jetzt nicht. Ich will lieber noch essen. Recht auspowert da. Nein. So, gut. Dann beim Zaubern ist mir noch aufgefallen, ich konnte ja nur niedrige Zauber können. Das ist an der Fackel gelegen. Also nur an der Fackel, dort wo wir Räumchen gestanden sind. Ich habe die weggenommen und dann ist es ohne Problem gegangen. Und da, wie ihr seht, ja, mein Wald ist ja weg. Mich hat das mit dem Wasser tierisch genervt. Ich habe es einfach nicht mehr schön gefunden. Da wird wahrscheinlich alles zugemacht mit Erden oder so. Die paar dort lassen wir, weil es war einfach zu gefährlich gewesen, um die abzufackeln. Und ja, ich habe alles abgefackelt. Es war gefährlich gewesen, weil das wäre auf unsere Mauer übergegriffen und dann hätten wir ein Problem. Ich warte immer nur noch darauf. Wieso ist da die Erde weg? Ich warte immer nur noch darauf, dass ein Dings Blitz einschlägt. Hey. Das wär uncool. So. Also. Ich zeige es euch noch ganz kurz. Nein, mache ich nachher. Wir gehen jetzt zuerst hier rüber zu meinem neuen Wald dort, wie ihr seht. Und ja, den habe ich wieder nach Exitus Technik angebaut. Wie ihr seht, ich habe Setzlinge, ich setze einfach alle nebeneinander. Alle. So nah wie es geht. Dann kommt es eben so geil raus. Wie da. Habe ich keine abgebrauchte Schere mehr? Ja, gut. Dann kann man da ein bisschen so rausholen, dann sieht man auch besser, wo das Holz überall ist. Plus die kann man dann verwenden, um wieder aufzusteigen. Die kann ich ja gerade mitnehmen. So. Und das ist dann wie Mine. Oder? Wie so das Eisen oder das Gold rauslösen. Und wie ihr seht, da mit diesen Setzlingen, also es Ich finde, es geht viel besser so, als wenn man die mit Abstand schön platziert. Es hat einfach überall Holz. Oder? Wenn du mal keine mehr hast, fängst du ein bisschen an durchzudrehen. Ah, ich will Holz! Voll easy, schau, da ist Holz. Einfach nur cool. So macht das Holz dann richtig Spass. Ah, wo gehe ich echt raus? Nirgends. Jetzt hätte ich gedacht, das ist viel höher. Und das Geile an diesem Wald ist auch, ich bin jetzt da am Abholzen. Aber glauben mir Leute, wir werden nicht fertig mit Holzen. Weil jedes Mal, wenn ein neuer Setzling Platz hat zum Wachsen, dann macht er das auch. Und somit ist man an einem Dauerholztrip dran. Ich mache das auch ganz gerne von oben gegen unten. Das ist eigentlich meine Haupttechnik, sag ich mal. Vor allem, wenn ich die Blätter habe, dann vor allem auch aussen. Vor allem, vor allem, vor allem, vor allem, vor allem, vor allem. Nein, wenn ich draussen bin, auch aussen am Baum rauf, zuoberst oben auf die Baumkrone. Dann kann man sich von oben runtergraben. Machen wir doch grad. Wie ihr seht, da vorne... Ah nein, doch nicht, es hat so ausgesehen. So. Da. Ah! Da zu Gras, darum geht's nicht. Zallibaum. So, dann sind wir eigentlich da oben. Dann können wir da gerade anfangen. Hecke schneiden. Drrrm, drrrm. Und ganz ehrlich, ich finde, es lohnt sich. Es ist nur 2 Eisen. Und für das, dass man so viel schneller vorwärts kommt, pff, sehr gern. Investieren wir doch. Ah, jetzt ist die erste schon kaputt, wie ihr seht. Ich lade dann das Zeug einfach runterfallen, oder? Hol das nachher. Gut, sehen wir schon keine mehr. Das kann's doch nicht sein. Durchdrehen! So. Wir können es natürlich auch ein bisschen gezielter machen, dann würden wir die Schere noch ein bisschen sparen, aber... Es hat so viel Eisen, warum sparen? So, jetzt folgen wir dem Weg doch mal runter und gehen dann nachher wieder rauf oder bleiben grad unten. Keine Ahnung, eben halt so spontan, so wie man grad Freude hat. Der Exit aus Wald. So. Und ja, ich weiss, dass man die Blätter nicht mit der Axt machen sollte, aber schaut mal, ich habe nochmal eine Diamantaxt dabei, von dem her. Pff. Ich hätte gerne eine Diamantschere. Das wär cool. Very cool. So. Ja, das ist so meine Abholztechnik. Brrra. Schon geil. Ah, Holz. Ah, jetzt bin ich ein bisschen zu weit runtergefallen. Egal. Gehen wir da mal runter, nehmen noch alles mit und dann ist gut. Dann zeige ich euch, was ich und der Maha gemacht haben. Und der Green Ray hat dort auch fleissig mitgebaut, aber ich weiss nicht genau, wie viel. Ich weiss nicht genau, wie viel der Maha, der Moriquesir, sorry, dort mitgebaut haben. Ich probiere es dann ungefähr zu sagen. So. Gut, gut, gut. Die Setzlinge setze ich bewusst noch nicht. Sonst hört der Baum wieder nicht mehr aufwachsen da. Und es wird dann wirklich nur ein Baum. Das ist das Geile. Ja, aber jetzt nervt es mich schon ein bisschen. Hä? Ja, seht ihr, was ich meine? Jetzt ist ein Baum um mich herum gewachsen. Das passiert ab und zu. Ich find's geil. Ist doch perfekt. Also, die da werden dann einmal auch wieder gelöscht werden, oder? Nicht immer leider, irgendwie, ich verstehe es nicht genau. So. Ups. Jetzt gehe ich die Sachen runterbringen. So. Und dann sehen wir auch gerade, wo wir gebaut haben. Also, noch nicht gerade jetzt, ich habe es extra verdeckt. So. Zwar, ich könnte das Holz auch gerade dort lagern. Schaut da, da fängt es an. Das ist neu. Also, das ist im Bahnhof. Im Zürich Hauptbahnhof. Nein, nicht wirklich. Da gibt's noch zwei andere Gleise weg. Das eine hat schon einen Bestimmungsort, das andere noch nicht, aber ich hätte eine Idee. Da ist das andere Gleis und wir kleiden jetzt eigentlich alles mit dem aus. Das können wir uns nicht hercheaten. Es ist so ein Stein, wo man muss irgendwie Doppelpunkt einsetzen und das funktioniert einfach nicht. Egal, wir nehmen einfach Cobblestones, die wir vom Dingsel haben. Und tragen die über, tun die halt brennen und machen dann die Steine daraus. Gut, gehen wir es mal anschauen. Das hat gestern der Maha eigentlich noch fertig gemacht. Ja. Der Eingang. Und ich probiere ungefähr zu bestimmen, wo der Green Ray und er gebaut haben. Also ich habe praktisch nichts gemacht, nur noch auf den letzten Meter. Auf den letzten Meter und da mit dem Auskleiden habe ich geholfen. Sonst nix. Vor allem der Morik Wesir und der Green Ray X5. Tschuh, also wir sind schon recht weit. Gestern zweieinhalb Stunden sind wir recht weit gekommen, finde ich. Ja. Und jetzt muss ich mich dann schätzen lassen. Ich weiss es echt nicht mehr. Also gut, bis etwa... Ich würde sagen, da etwa hat der Maha gestern angefangen. Das hat alles der Green Ray gemacht. Alles. Da hat er Schilder aufgestellt. Ich weiss nicht mehr, was drauf steht. Können wir auf dem Rückweg rasch anschauen. Und irgendwo hat dann halt der Maha aufgehört da und den Anfang gemacht eigentlich vom Ganzen. Aber ich weiss es nicht, wo genau. Keine Ahnung, wer wie viel gemacht hat. Es ist auf jeden Fall viel. Hure viel, hä? Dum, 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 dum. Und Gleis hat auch, der Maha gestern geleitet, bis auf den letzten Meter auch, wo ich noch ein paar geleitet habe. Aber zuerst noch anderweitig beschäftigt gewesen. So, wir sehen das Ende von dieser S9-Fahrt von der Hauptstadt ins nebengelegene Provinzli. Und ja, ihr seht richtig, jetzt sind wir da in meinem alten Let's Play-Ort. Voll genial. Ja, lässig, hä? Können wir eigentlich schon wieder zurück. Aber da tue ich mein Wägeli nicht anfahren lassen. Es ist mir das letzte Mal abgefahren und das ist recht blöd. So, fahren wir wieder zurück. Und eben, wie ihr seht, also es ist unser Ernst, wir wollen da wirklich... Da alles... Ach, es geht nicht. Ich bin zu schlecht. Da alles rausnehmen. Überall eine Schicht. Und dann überall die anderen Blöcke rein tun, weil es sieht wirklich epischer aus. Schaut, jetzt vergleicht mal. Vergleichen mal das Bullshit-Zeugs, wo überall random Blöcke drinnen sind. Ja, voll cool. Ich habe eigentlich gehofft, es kommt jetzt dann der Rank, aber es geht doch noch ein bisschen länger. Ah, da kommen die Kisten. Die Schilder. Wir könnten hier auch so wie ein Museum machen mit verschiedenen Stationen. Ja, Werbung für dich zu machen. Alter, macht da nicht schon genug Werbung, hä? Ja. Ist klar, dass das Zeug nicht mehr im Inventar Platz hat. So. Da kommen wir schon zum Anfang. Also das habe ich gestern noch reingezogen. Da haben wir auch schon die erste Linie weggenommen. Und jetzt schauen wir mal den Unterschied an. Ja gut, die Decke haben wir noch nicht. Aber jetzt. Bam! Viel geiler. Und dann oben noch Glowstones, da die Fackeln können wir noch wegnehmen, was wünscht. Sehr schön. Ich konzentriere mich jetzt nur auf rechts, sonst fehle ich noch mehr. Gut. Ja, das ist so unser neuer Bahnhof, der da am Entstehen ist. Ich weiss nicht, da müsste wahrscheinlich noch Ticketschalter oder irgendwelche Bänke und Blumen und Pflanzen müssen noch her. Brünneli, WCs, pff, keine Ahnung. Und dann mal schauen, ob wir die Gleise irgendwie noch verbinden können. Wobei, ich glaube, ich reiss meins ab. Es ist so sinnlos, sorry. Ich komme sowieso ja immer von da oben rein. Jetzt mal schauen, vielleicht. Warte, welche Richtung führt das? Das führt zwar genauso ungefähr unter meinem Baum unten durch. Also ich könnte von meinem Baum locker einen Weg im Bahnhof rein machen. Ich glaube, das werde ich dann auch noch machen. Aber erst ein anderes Mal und bis dahin wünsche ich euch alles Gute und Peace.